Godrano, ferne Grüße. Jedes Mal, wenn in Bombay, Indien, die Sonne im Meer versinkt und im Hafen langsam die Nacht an Raum gewinnt, hole ich aus meiner kleinen zerfetzten Tasche dein Bild heraus. Es ist völlig zerknittert und ich erkenne dich kaum darauf. Doch schaue ich es lang genug an, wachsen die Risse im Papier ganz zärtlich und wunderschön zusammen. Jedes Mal, wenn in Bombay, Indien, die Sonne das Meer verbrennt und die Nacht langsam die Arbeitenden zur Ruhe drängt, brennt das Feuer in mir auf, das am Tag nur lodern kann. Und mir wird klar, uns trennt nicht nur die Ferne, nicht nur der Indische Ozean. Dann geht ein Raunen durch die Weile. Der Ozean hält mehr als still und ein Schmerz frisst sich in starke Herzen, als wenn der Morgen nicht mehr kommen will. Jedes Mal, wenn in Bombay, Indien, die Sonne hilflos im Meer ertrinkt und zerschundene Körper sich auf ein wenig Erholung besinnen, ist der Ozean um eine Quelle reich geworden. Denn die Einsamkeit und Sehnsucht, die aus jeder Seele fließt, ergießt sich strömend in die Meere und von dort ins dunkle, ferne Tief. So sind alle Wasser, die uns trennen, gefüllt mit rotem Blut. Und ein Schritt in deine Richtung bedeutet mehr als nur den einen Tod.